Song für Dilara? Welche Dilara? Ist Dilara live? Irgendwann hört nix. Ist es wirklich soweit? Bruder, sie hat direkt 4.000. Soll ich einen Sub verlassen und dann kann ich schreiben, ne? Denergy, subscribed at one tier. Tier 1. Dankeschön, Denergy. Wir kriegen auch einen Song. Wir brauchen... Hup Hup, obviously brauchen wir Hup Hup. Oh nein. Wir brauchen Gaslighting. Wir brauchen Gaslighting. Was ist Gaslighting? Geile Nummer brauchen wir. Oder lieber... Lieber... Hat das Spaß gemacht? Diesmal packen wir Schnee bei ihr rein. Geile Nummer brauchen wir. Wir brauchen Willi. Oh mein Gott, das wird er... Brauchen wir Willi? Ich hab da eine Idee wegen Willi. Knisterts. Knisterts. Knisterts können wir auch... Also Knisterts können wir auch nehmen. Okay, okay. Oder Minecraft. Minecraft. Minecraft-Betten. Gib mir noch drei random Wörter. Shigo. Rollendes R brauchen wir. Rollendes R. Ich glaub Stegi nimmt ja sowieso mit rein. Das brauchen wir nicht als Wort reinschreiben. Stegi ist einversüchtig. Oh mein Gott. Oh. Ja. Das wird die Fug Chat. Balancieren ist auch gut. Balancieren? Was meinst du damit? Eins in den Chat, wenn wir Willi rausnehmen sollen. Nein. Ich baue ihn ein. Willi ist schreckt. Luigi Mario, komm mit rein. Ich baue ihn trotzdem ein. Komm mit rein. Spazieren gehen in Vallo. Das ist auch gut. Spazieren gehen in Vallo. Stegi hat's verdient. Stegi kommt safe mit rein. Also ich bin mir so sicher, dass Dallaji den schon auf jeden Fall mitkommt. Shigo noch? Ja, Shigo ist gut. Eins in den Chat für Shigo. Ju muss noch mit rein. Welcher Ju? Ju muss noch mit rein. Als der krasseste Mod aller Zeiten. Ah, okay. Wir wollen Ju. Bis in einer Stunde. Bis in einer Stunde. Okay, Dallaji. Dieser, also Hub, Hub, Dilara war schon ein krasser Banger, Chat. Jetzt müssen wir gucken, in welche Richtung sie will, weil vielleicht steht sie nicht so krass auf dieses Shigo-Ding. Ich hab hier paar Beats, Chat. Uff. Oh, shit. Okay. Du bist wife material wie Shigo. Bist kein Gott, girl, kein Imo. Dilara, ich weiß schon. Alles ist cool, meiner, dein Name weiß schon. Okay, Dilara, ich weiß schon. Willis Nummer ist auf deinem iPhone. Okay, Dilara, ich weiß schon. Willis Nummer ist auf dein iPhone. Äh, Discord, Discord. Wo ist denn der Discord von ihm? Ich schau, Claire. Willis Nummer ist auf dein iPhone. Okay, gut. Dann lassen wir Stegi raufrappen gleich. Ich mach das Ding hier ready. Mach einen Platz frei. Dann treffen wir uns auf dem Discord, Schnegi. Ich zeig dir kurz, wie du reinrappst. Dann sagst du das so. Wir schneiden das rein. Mixen das. Dann wird's aber nicht in der Stunde sein. Yo. Hallo. Also, ich bin noch mittendrin. Ich glaub so, das wär geil, wenn's irgendwann in der Mitte kommt. Du brauchst ja nur einen Satz sagen. Oder vielleicht irgendwie so. Du brauchst ja nicht rappen. Es wird voll schwierig von deinem Setup, dass du perfekt auf meinem Beat rappst. Dass es genau on time ist, weißt du? Ja, ja. Also, ich kann den Beat senden und dann irgendwie so was vorschreiben. Und dann versuchst du das Ganze hintereinander zu rappen. In der Zeit mach ich weiter. Und dann, wenn du sagst, okay, jetzt hab ich ne perfekte Aufnahme gemacht. Dann schickst du mir die. Warte, ich kann dir mal noch was schicken. Ich weiß nicht, ob das funktioniert. Aber das wär funny, wenn du das einbaust. Warte. Schau mal, was ich dir geschickt hab. Was ist das? Also, ich f*** deine Mom. Hast du das gehört? Ja. Das ist ne Audio-Beat, den sie gemacht hat. Und damit ziehen wir sie die ganze Zeit auf, weil sie halt zitiert hat. Das hat sie nie... Also, da haben wir drüber gequatscht und sowas. Dann hat sie... Weil sie achtmal immer auf ihre Wortmeldung. Also, ich f*** deine Mom. Und das macht halt so geil, wenn es irgendwie so eine Art Ad-Lib oder sowas werden könnte. Aber du kommst rein so. Ich f*** deine Mom. Und dann irgendwas, was hast du getan? Show ich f*** deine Mom. Oh. Ey. Ich glaub, das können wir auch irgendwie sowas machen, ja. Oh mein Gott. Also, wenn du das, glaub ich, irgendwie einbauen könntest, da wird sie irgendwie ärgern. Ich glaub, sie wird sich so trotzdem denken, oh mein Gott. Also, sie hat mit dem Discord gelabert und sie hat mich, wie gesagt, zitiert, soll ich sagen. Na gut, bauen wir ein. Ey. Ich f*** deine Mom. Hast du zu mir gesagt? Ich wusste, es war Spaß. Doch du wirst damit verarscht. Oh, das ist cool. Ich f*** deine Mom. Hast du zu mir gesagt? Ich wusste, es war Spaß. Doch du wirst damit verarscht. Oh, yes. Willst du noch was Spezielles zu Dilara sagen? Weil, es ist deine Chance. Du weißt schon. Oh mein Gott, was Spezielles. Also, guck mal. Ich hab jetzt. Ich kann jetzt mal hier streamen. Ich f*** deine Mom. Hast du zu mir gesagt? Ich wusste, es war Spaß. Doch du wirst damit verarscht. Ich dachte, dass du mich magst. Dilara nimm mich in den Arm. Bei dir klingt das so cool, ne? Es klingt so cool. Ich f*** deine Mom. Hast du zu mir gesagt? Ich wusste, es war Spaß. Doch du wirst damit verarscht. Ich dachte, dass du mich magst. Dilara nimm mich in den Arm. Dein grünes Haar. Raub mir nachts den Schlaf. Klingt ein bisschen verzweifelt, ja? Willkommen auf Twitch. Der Song ist für dich. Oh, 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 oh. Abends allein schläft der Stegi nicht ein. Dilara, start doch mal Minecraft und geh mit ihm rein. Okay. Also, Leute. Wie gesagt, es ist der Song von der NDR. Inception. Für Dilara. Ich hätte einen Feature-Gast. Okay. Feature-Part. Ich bin gespannt. Der Song ist für dich. Oh, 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 oh. Abends allein schläft der Stegi nicht ein. Dilara, start doch mal Minecraft und geh mit ihm rein. Du bist YF-Material, Fischigo. Gegen dir hört man Hu, Hu, auf Modus Mio. Okay, Dilara, ich weiß schon. Willis Nummer ist auf deinem iPhone. Aber lass lieber nicht darüber reden. Schau mal, Stegi, der weint schon. Oh, yeah. Anna ist Mario und du, Luigi. Und ohne True läuft der Stream leider eh eh. Oh, gut. Lass mich im Mario Kart ein Turbo sein. Uh, uh. Rollst du wie ein Roll in das Herren-Stil hinein. Yeah, yeah. Du lässt dich leider viel zu schnell manipulieren. Guess, guess, like. Ich stell dir jemand vor, der Junge hat dich studiert. Ey, ich f*** deine Ma, hast du zu mir gesagt. Ich wusste, es war Spaß, doch du bist damit verarscht. Ich dachte, dass du mich magst. Dilara nehm ich in den Arm. Dein grünes Haar, raub mir nachts den Schlaf. Ich bin in den Armen allein schläft der Stegi nicht ein. Ja, aber start doch mal Minecraft und geh mit ihm rein. Uh, uh. Er so, nein, ich so, doch. Er so, nein, ich so, doch. Balanzier auch Wein auf dem Kopf. Lass uns in Bello spazieren. Zwischen den Bänden, wenn du das hier hat. Durchbrennen, bis es knistert. Pupup hast du geflüstert. Teilst du dein Minecraft-Bad. Denn Stegi ist nicht schüchter. Er ist dein Held. Arschgeile Nummer, eine Arschgeile Nummer. Das ist ne Arschgeile Nummer. Alter. Arschgeile Nummer, das ist ne Arschgeile Nummer. Ripset, tut mir so leid. Das ist ne Arschgeile Nummer, du bist ne ruckige Oma. Es ist so cool, es ist wirklich so cool. Das war der Song für dich. Feiert du den Stegi. Jawohl! Oh, oh, oh. Ja. Hör mir zu, Dilara, letztes Mal. So ein Vibe. Abends allein, schläft der Stegi nicht ein. Start doch mal Minecraft und geh mit ihm rein. Einmal, einmal. Krass. Ey, es ist so krass. Voll gut! Alter, das ist so gut! Oh mein Gott, das ist so gut! Und dann dieses Feature? Ja, ja, guck mal, mich halt sie. Dieses Feature? Ja! Ja! Alter. Das hat Stegi gesungen. Ja, guck mal, sie klaust dich mal! Das ist so gut! Oh mein Gott, das ist so gut! Vielen, vielen Dank! Was ist das denn, dass ich jetzt 40.000 Mal auch in diesem Stream laufe? Oh mein Gott! Es ist endgeil! Es ist voll der nice Beat! Und Arschgeile Nummer! Es ist mega groß! Arschgeile Nummer! Ey, Chat! Alter, wir haben abgeliefert! Ich weiß nicht, was sie feiert ist! Ihr habt so... Danke an dich! Denn der T4 real danke an dich! Bester Wingman da draußen! Ihr habt so ein L kassiert! Ihr habt so ein L kassiert, weil mitten in der Reaction haben alle hier Werbung reingeschaltet bekommen! Ey, ich f*** deine Ma, hast du zu mir gesagt! Ich wusste, es war Spaß, doch du bist damit verarscht! Ich dachte, dass du mich magst! Die Lara nehm' ich in den Arm, dein grünes Haar, raub mir nachts den Schlaf! Die Lara nehm' ich in den Arm, dein grünes Haar, raub mir nachts den Schlaf!